Across the Room. Die ersten 8 Schritte. Ein Lockshuffle vorwärts, zuerst mit rechts. Den rechten Fuß nach vorn, den linken dahinter einlocken, den rechten Fuß nach vorn und mit dem linken Fuß machen wir ein Scuff. Das heißt, die Ferse am Boden schleifen lassen. Dann setzen wir den linken Fuß ab, locken den rechten dahinter ein, den linken Fuß nach vorn und ein Schritt Halt. Diese 8 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte. Wir setzen den rechten Fuß zur Seite und schwingen gleich unsere Hüfte nach rechts. Dann nach links, machen eine Viertelrechtsdrehung und setzen den rechten Fuß vorn ab und ein Schritt Halt. Dann gehen wir 3 Schritte nach vorn mit links, rechts, links und ein Schritt Halt. Diese 8 Schritte noch einmal. Das war der Ausgangspunkt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte ist eine Rumba-Box. Den rechten Fuß zur Seite, den linken ran, den rechten Fuß nach hinten, ein Schritt Halt. Jetzt setzen wir den linken Fuß nach links, den rechten ran, und den linken Fuß wieder nach vorn und ein Schritt Halt. Diese 8 Schritte noch einmal, das war der Ausgangspunkt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte. Den rechten Fuß vor den linken absetzen und eine halbe Linksdrehung. Den rechten Fuß nach vorn und ein Schritt Halt. Das Ganze machen wir jetzt spiegelverkehrt. Den linken Fuß nach vorn, eine halbe Rechtsdrehung, den linken Fuß nach vorn und ein Schritt Halt. Diese 8 Schritte noch einmal. Das war der Ausgangspunkt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und jetzt beginnt der Tanz wieder von vorn.